Deshalb, lieber Anton, vielen, vielen Dank für 50 Jahre Einsatz in der Brauerei. Und Achtung, 17.000 Überstunden und kein einziger Fehltag, gell? 17.000 Überstunden? Warum macht man denn so was? Du kennst die Alte net, oder? So, Frau Weinzierl, jetzt haben Sie den Anton wieder für sich alleine, gell? Und wenn ich nur ein Jahr dran bin. Ha? Also die jungen Leit sind irgendwie schon viel aufgeschlossener als unsere Generation, gell? Wie meinst? Ja, die Tochter von der Susi hat geheiratet und da hat er ihren Namen angenommen. Das tät der nie machen. Ach so, warum jetzt nicht? Ja, ich möcht ja doch nicht Petra heißen. Das passt ja überhaupt nicht zu mir. Also, So, Geleck. 78 Kilometer. So, werden wir erst einmal ein halbe Bier verbinden, nicht? Alkoholfrei, oder? Nein, schon ein scharfe. Aber alkoholfrei wär vernünftiger. Ja, wenn ich jetzt mal vernünftig gewesen wär, dann hätt ich die nicht geheiratet. Bitte? Schau, ich wollt sagen, weil das ist ja schließlich mit uns auch keine Vernunftsehe, ich hab die ja aus Liebe geheiratet. Mei, bei so viel Liebe, da möcht man doch glatt noch eine halbe drauf trinken, hä? Aber dei Vernunft sagt nein. Zahlen, bittschön. So, da bin ich wieder. Sorry, dass es ein bissel gedauert hat. Aber jetzt trinkt er. Du, alles gut, tu dich nicht ab. Wie alt ist denn jetzt der Kleine? Der Jonas ist 8 Monate jetzt. Ist recht stressig, gell, wenn die Frau nicht daheim ist. Alles gut. Du, wenn ich stör, dann kann ich vielleicht. Nein, ich bin ja froh, wenn endlich mal wieder jemand auf eine Halbe vorbeikommt. Ja, aber meinst nicht, dass vielleicht nur mal. Nix da. Alles im Griff. Alles gut. Bist du da ganz sicher? Ganz sicher. Ja, das soll ich sagen, trinken wir erst einmal. Gut, dann trinken wir einmal. Scheiße, Scheiße, Jonas, nicht trinken! Jonas! Alles im Griff. Jetzt sag einmal, hast du grad. Hab ich grad was? Ja, du Facke! Du hast Feuer und Fahren lassen. Ich? Auf gar keinen Fall. Ja, wer denn sonst? Was weiß ich? Das war bestimmt die Katz. Unser Katz ist seit 3 Monaten tot. Ja, genau so riecht's auch. Oh, du bist echt sowas von gestört. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Glückalte Landbrauerei Schönrath. Oh, das ist richtig unauffällig. Duftwolke, Take 1A. Und bitte. Sag einmal. Also ich richt schon mal bis 12 an, ja? Sehr gut. Dann lassen wir's weiterlaufen. Wenn ihr so weit seid und bitte. Ich auf Kommando einfach. Ja, dann tu ich nix. Dann stell das einfach selber vor. Gut. Machst du eigentlich jetzt irgendwas? Ja, immer. Läuft weiter. Ich beweg mich leicht, so dass es gespannt ist. Und bitte. Also ich zähl jetzt mit. Ja. Kann man schon längst fertig sein. Nochmal, was? Das ist so authentisch. Ja, ich hab das schon mal gemacht, tatsächlich. Okay. Okay, jetzt beruhigt euch. Kurz sammeln. Aber wie es genau aussieht. Oh mein Gott, I'm crying. Okay. Okay. Und bitte. Kruzifix. Ah, der wird dauern, oder? Kruzifixe, jetzt wart einmal. Die fünfte. Ja, gut, okay. Lass mich kurz finden. Ich weiß genau, was ich machen muss. Denk an die Dodikatz. Und bitte. Sag einmal, hast du grad... Hab ich grad was? Oh, du Fackel, du hast grad voll an fahren lassen. Ich? Gar kein Fall. Ja, wer denn sonst? Was weiß ich? Das war bestimmt die Dodikatz. Ah, fuck, das war die. Und ich hab den Text abgelesen, das ist das Traurigste eigentlich. Bis dahin war's gut. Lassen wir's weiterlaufen und probieren wir's nochmal. Und bitte. Low Battery ist, aber kriegen wir noch, oder? Ja. 9 %. Das hätt jetzt echt funktionieren müssen, weil das